hört ihr die leisen Töne, von vielen Glocken klingen sie. Aus des Basis dunkler Tiefe ertönt in warmer Sommernacht diese kleine Melodie. Wunderschön ist sie, die des Mondes heller Lichterschein, er strahlt über den See. Empor steigt Ilse mit ihren Feen, vom Tode errettet als Königin. Vor langer, langer Zeit lebte am Barsee ein Köhler mit seiner Tochter. Die Frau war ihm früh gestorben und so wuchs das Kind ohne Mutter auf, während der Vater Tag für Tag seine schwere Arbeit am Kohlenmeiler verrichtete. Die kleine Ilse aber, wie das Mädchen hieß, kannte keine Langeweile, denn eine gütige Fee hatte ihr bei ihrer Geburt an der Wiege die Gabe verliehen, die Stimmen der Tiere zu verstehen. Und was noch viel wunderbarer war, sie konnte die kleinen Elfen und Nymphen und Gnomen, die in den Bäumen und Blumen lebten, auch sehen. Spielte die kleine Ilse den lieben langen Tag mit den Tieren und tanzte mit den Elfen im fröhlichen Reigen. Die Zeit verging und Ilse war zu einem schönen jungen Mädchen herangewachsen. So hört, was weiter geschah. Ein junger und stolzer Rittersmann, es war ihre Liebe, die sie traf. Ihr Herz erwachte vor langem Schlaf. Viele, viele Male trafen sie sich in diesem Wald.